Wo ist mein Vater? Wenn ein Mädchen lang genug durch die Stadt läuft, auf der Suche nach Vätern, Halbvätern, Geheimvätern, verkleideten Vätern oder Väter, die aus Pisse getränktem Zeitungspapier geschaffen wurden. Oder zwei kleine Männer, die sich in einem langen Mantel versteckt halten und behaupten, sie sind ihr Vater. Da fängt man dann an zu kriechen. Wenn man lang genug läuft, weit genug über Väterhügel, Vätergräber. Auf den unterwürfigen Rücken von Ledervätern. Wenn ein Mädchen lang genug durch die Stadt läuft, fängt sie an zu stinken. Aus jedem Ritz, aus jeder Spalte. Dann kommen die Heiratsanträge. Aber es gibt keine Kirche. Kein weißes Kleid. Keine lachenden Väter. Keine eifersüchtige Mutter. Nur der Regen. Das nasse Gras, das entfernte Bellen von Hunden.